Servus miteinanner, heit möcht ich eich mol kurz und knapp drüber informieren, was auf meinem Kanal los is, warum ich jetzt da Zeit lang kei Videos mehr hochgeladen hab und warum meine ganzen Parodien weg sin. Das erklärt ich eich jetzt einmal kurz und knapp. Einige haben unter ältere Videos von mir geschrieben, warum die ganzen Parodien auf privat gestellt sin und dass die brutal gefeiert worden sin und warum die weg sin und was weiß ich. Ja, mir hat das selber gefallen und alles, mir hat das Spaß gemacht, das zu machen, aber es geht leider nimmer und das Ganze erklär ich jetzt. Und die sin auch nicht auf privat gestellt, sondern wie ihr da sehen könnt, die sin komplett weg. Jetzt einzelne und 33.000 Klicks hab ich jetzt auf meinem Kanal. Früher waren's mal 1,3 Millionen, was mir wirklich schwer gefallen is, das alles selber zum Nehmen. Aber fünf Videos von mir sin gelöscht worden wegen Urheberrechtsansprüchen. Und die waren einfach komplett weg. Und weil ich Angst vor einer Anzeige gehabt hab, hab ich einfach mal alle Videos runtergenommen. Und es tut mir leid, aber ihr müsst mich da wirklich verstehen, ich hab da keinen Bock auf eine Anzeige und dass ich da Schadensersatz oder so einen Scheiß forder. Obwohl Schadensersatz nicht einmal berechtigt war und ich sag euch jetzt auch, warum. Ich hab da noch was aufgenommen, wo man sieht, wie halt die ganzen Videos da gelöscht worden sin. Da waren sie noch da alle und dann kurz drauf hab ich dann alle runtergenommen. Jetzt erklär ich einmal, was da genau falsch gelaufen is. Also normalerweise darf man ja die urheberrechtlich geschützten Videos nicht hernehmen, ohne dass man Urheber fragt. Ich hab's halt einfach hochgeladen, hab's bearbeitet gehabt, mein Video is geclaimt worden und da steht dann sowas dort wie, Sekunde, gehen wir mal auf Urheberrechtshinweise. Das is bei meinen anderen Videos auch dort gestanden. Gehen wir mal einfach auf das Mario Kart Video drauf, da steht: „In deinem Video wurden urheberrechtlich geschützte Inhalte gefunden. Der Anspruchsteller lässt die Verwendung seiner Inhalte in deinem YouTube-Video zu. Es können allerdings Werbeanzeigen eingeblendet werden.“ Was ja auch schon wieder die Frage is, darf ich's jetzt hernehmen oder darf ich's nicht? Einerseits is urheberrechtlich geschützt, andererseits darf ich's nicht hernehmen. Das steht auch eins zu eins unter meine Parodien so drunter. Da sieht man jetzt auch das übereinstimmende Video, was da is. Gehen wir jetzt einmal drauf und hört's rein. Ja, wait. Ja, das Video war jetzt zum Beispiel nur geclaimt worden. Geclaimt heißt, es is ein Urheberrechtsanspruch drauf. Es is nur geclaimt worden, weil man diese Mario Kart Melodie hört. Wegen dem kleinen Ausschnitt darf ich's nicht monetarisieren und darf ich halt kein Geld damit verdienen. Was eigentlich scheiße is. Ja, mir macht's nix aus, ich mach's halt zum Spaß, hat man ja gesehen. Ich hab auch die ganzen Parodien, hab ich auch kein Geld damit verdient. Und das is jetzt der nächste Punkt. Meine Videos sind geclaimt worden und die Urheber sind von die Urheber aus monetarisiert worden. Das heißt, das ganze Geld is an die Urheber gegangen. Also haben die ganzen Firmen damit ihr Geld verdient. Und irgendwann haben sie dann gesagt: „Boah, jetzt haben wir keinen Bock mehr auf das Video, jetzt löschen wir's einfach.“ Obwohl es gut angekommen is, keine schlechte Bewertung gehabt hab, einfach zack, weg. Ja. Is halt scheiße und ich weiß jetzt auch nicht, ich hab da ein bisschen mit dem Support geschrieben, ob man das jetzt darf oder nicht. Ich hoff jetzt, dass da keine Anzeige oder sowas kommt. Hoff, dass das alles passt. Wie gesagt, es werden keine Parodien mehr kommen. Es tut mir jetzt auch leid, viel von euch oder wahrscheinlich die meisten haben mich wegen die Parodien abonniert. Wenn jetzt nix mehr kommt, es tut mir leid, dann müsst ihr mich deabonnieren, hilft nix. Wenn ihr mich trotzdem nicht bloß wegen dem Scheiß abonniert habt, dann, und mich auch wegen der Person oder sowas, dann freut's mich natürlich, wenn ihr dann weiterhin meine Videos schaut. Ich sag euch jetzt auch, dass ich da mein Content ein bisschen ändern werd. Werd immer noch Let's Plays oder sowas machen, mit dem ich ja angefangen hab. Das macht mir halt immer noch Spaß, mit Kumpel zusammen oder sowas, ein bisschen Comedy-Let's Plays oder so machen. Und dann hab ich noch ein bisschen andere Projekte jetzt so im Hinterkopf. Immer noch diese Outtakes, was ich jetzt, die heb ich mir immer noch auf. So Kommentare kommentieren hab ich mir jetzt vielleicht mal vorgenommen und noch so ein paar andere Comedy-Sachen, aber da lasst euch einfach mal überraschen. Und wenn es nix für euch is, deabonniert mich einfach. Ich kann's nicht ändern, aber ich hoff, dass ihr mich größtenteils verstehen könnt. Das war jetzt ein kurz, knappes Infovideo. Ich wünsch euch jetzt auf jeden Fall noch einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.